Heberger, der Heberger, der baut die Stadt neu auf. Und wo was Schönes Altes war, setzt er einen Haufen drauf. Was gut ist für den Heberger, ist auch gut für die Stadt. Das weiß der Rat, das weiß die Stadt und schon läuft alles glatt. Das Hotel vom Kaufmann ist schon fort, da kommen Büros hin. Der Bahnhofsplatz wird mitgemacht, der wird so schön wie nie. Der Bahnhof wird dann umgebaut und kriegt den ICE. Eine Straßenbahn kommt auch dazu, ach Gott, wie ist das schön. Mobilitätskonzepte haben wir mindestens schon zwei. Experten haben sich dran gemacht, die Stadt ist nicht allein. Das Einzigste, was wirklich hilft, steht in einem neuen Plan. Was wir jetzt brauchen, unbedingt, das ist eine Schwebebahn. Am Schillerplatz eine Tiefgarage, die braucht man sowieso. Weil Parkplatz fehlen überall, das ist halt leider so. Die Innenstadt ist viel zu eng, das kriegt doch jeder mit. Das Bauamt will doch lang schon dran mit reichlich Dynamit. An Wohnraum fehlt's doch überall, doch leider an Platz. Verdichtung ist jetzt angesagt und schon gibt's wieder Rabatt. In die Burgstroh soll ein Rieseklotz, der Bauausschuss sagt ne. Das Kreisbauamt hat's letzte Wort und der sagt, lass es geh. Die Kreisverwaltung kommt daher, es wird jo langsam Zeit. Das Schieferstadt Kreishauptstadt wird, davor sind wir bereit. Die Bepo heiser, mach mal platt, da ist uns nix zu viel. Heberger baut was Neues hier und es hat richtig Stil. Nicht bloß für die Innenstadt, da sprudeln die Ideen. Wir bauen auch noch außerhalb, wir werden das schon noch sehen. Eine Hauptstadt braucht einen Flugplatz, jo, da macht man nicht lang Schiss. Es ist kein Problem, wir haben jo Platz und bauen auf die Wiss. Und dann noch Mittel übrig sind, die kriegt man auch noch fort. Wir wissen, was das Beste ist für unseren schönen Ort. Der Kreizplatz wird jetzt überdacht, das ist jo gar nicht schwer. Der Rehbach, der wird tief gemacht für Hochseeschiffsverkehr.